Wie so ein Warzenschwein. Mhm. Wie so ein Wildschwein. Ja, das könnte jetzt Augen und Gesicht sein, oder? Ja, das ist aber der Papa. Ich hoffe, das nimmt richtig gut auf. Das ist ein noch, ne? Komm, mach mal den Mund auf. Bitte. Ey, du kannst doch so schön sägen.